dass ich mich in dem Spiel grad ein bissel verhäng. Was sehe ich hier? Ich werde diese Korruption in meinem Garten nicht erlauben. Hinfort! Hä? Okay. Naja. Vor was hat der Elohim Panik, hä? Wenn ich dich fragen darf. Keine Ahnung. Will's wissen? Nö. So. Da müssen wir her. Ah. Irgendwas blockiert uns da grad. Ah, das geht sich ja generell net aus. Okay, das geht sich ja vom Winkel schon net aus. Na gut. Na gut, Elohim, du alter Fadelscheißer. So. Du alter Kauleistenschwadroneur, du. Wart einmal. So. Bitte net bes sein, aber ich weiß mir ab und zu net zu helfen, da muss ich halt ein bissel schummeln. Tut mir leid. So. Legen wir uns da her. Den nehmen wir mal mit außer. Jetzt lassen wir mal diesen, werden wir jetzt mal da stehen lassen. Genau. Genau, mein Sohn. Aber im Endeffekt, wir könnten ja rein theoretisch mit dem so herfahren. Na, wir müssen das so machen. Wir müssen jetzt mal vorerst so arbeiten. Es hilft nix. Wir kommen sonst da net zusammen auf, daher. Danke. Ah, ich bin ein Dorftrottel. Ein verblödeter. Okay. Wir müssen da her. So. Die drei verbinden wir jetzt einmal miteinander, gell? Dann holen wir uns den Schatz. Stellen den Schatz einmal da an. Wart einmal. Geht sich das überhaupt? Wie soll ich das miteinander verbinden? Ich hab derzeit grad keine Ahnung. So. Da hab ich noch an. So. Ich hab ja gewusst, ich hab noch an stehen lassen da hinten. Nämlich net einmal so einfach, wenn du das doppelt nimmst und dreifach zusammenlegst. Okay. Sehr geil. Haha! So, der Bub ja da net so deppert, wie er immer tut. So, da. Ja, da sind wir auch soweit fertig. Also, da unser Ratatouille da hinten. Ja, das müssen wir freischalten. Das ist links oben, was du da siehst, die Symbole. Ja, das können wir alles noch net machen. Nö. Geh, Schas. Ich stell mir nur grad die Frage, wo wir das herkriegen. Ja, da brauchen wir das eine Symbol. Da können wir nix machen. Das können wir net machen. Das könnt ma machen und das könnt ma machen. Die zwei könnt ma machen. Ui. Ja, ich bin grad im Spiel drinnen. Jetzt möcht ich weniger lesen. Ich weiß net warum. Ich mag jetzt eher so ein bissel das Hirn anstrengen. Ägyptischer Säulengang. Und das ist dann für heute das Letzte, was wir machen. Für die Aufnahme. Ah. Oh. Was ist da drinnen? Okay, ich schau jetzt einmal da in die Gänge, vielleicht find ich da was Nützliches. Glaub ich nämlich net. Nö. Passt. Gusch. Nö. Wir sind gleich tot. So. Aber wie gesagt, zu dem Spiel gehört es irgendwo dazu. Probieren, versuchen. Probieren, versuchen, sterben. Das umschreibt das Spiel eigentlich ganz gut. Okay. Shit! Drecksau. Und gleich nochmal. Boah! Okay. Heiter, heiter geht's heit weiter, deiter, das sag ich da. Ei, ei, ei. Haben wir keinen dritten Jammer? Mit zwei ist das scheiße. Ja. Scheißen. Ja. Hoppala. Falsche Richtung. Die Biester haben nämlich einen scheiß Radius, dir sag ich's. Boah! Hui. So, Mister Klötenfein, jetzt hau ich dir die Schädel ein. Also hast du noch einen. Ja. Der Typ, der hat so einen scheiß kurzen Weg, da musst so schnell sein. Aber das krieg ich schon irgendwie hin. Hin und gebacken. Gebacken und hin. Wow. Okay, der geht nur bis daher. Ja, Frage, wie soll ich den Schlüssel kriegen? Kann mir das wer verraten? Ja klar, Spiel. Danke, dass du mir jetzt noch versetzt, ehrlich. Spiel, ich hau da die Goschen zusammen, ehrlich. Ja. Nö. Es gibt keinen dritten Jammer. Ich weiß nämlich net, wie ich das jetzt anstellen soll. Wart einmal. Wart einmal. Na, einen anderen Weg gibt's da net. Okay, danke. Na, das geht sich ja net aus. Geh, Scheiß. Ich hab e Idee. Aber das wird jetzt ein bissel saugefährlich. Wart einmal. Ja, das jetzt anders machen. Na, das. Ich hab, glaub ich, einen Weg gefunden, wie wir das am besten anstellen. Wie hab ich mir das jetzt gedacht? Sautrottel, blöder Kenny, wirklich wahr erst. Da. So. Weißt was? Ich beend das da für heute, weil sonst wird mir das heute zu lang. Ich hätt noch gern was anderes dann aufgenommen heute. Wir sehen uns das nächste Mal wieder und dann werden wir uns mit diesem ägyptischen Säulengang weiter auseinandersetzen. Ich wünsch dir dabei was, danke fürs Zuschauen. Wenn du ein bissel Spaß gehabt hast, schreib mir bitte in die Kommentare, ob ich die Musik andran soll. Ich für mein Teil empfind, sie gehört dazu zum Spiel. Und ansonsten bis zum nächsten Mal und tschüss. Baba.